Yo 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 Leute Hoodies an Knarre raus gta san Andreas von Leroy kommt jetzt und ich stehe an diesem Scheißding hier Spray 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 Ho Ho Heute wo wo wollten wir mal auf Raub zu gehen Leute heute will ich auf Raub zu gehen ich produzier grad nämlich vor und deswegen hab ich hier das schnellste Vorgehen hier Alter, what the fuck, wie komm ich denn hier nach Hause? Oh cool, ein Motorrad. Das ist ja, stimmt, stehen geblieben. Arschloch. Motorrad? Motorradfahrer? Motorradfahrer? Maxi? Motorrad? Motorisiertes Taxi? Niemand? Geschiss? Yo, ich will mein Crazy Taxi, Digga. Yo, ich nehme mein Crazy Taxi hier. Guten Tag, ich bin der King von Crazy Taxi und deswegen beschlagnahm ich jetzt dein Ride. Oh, haben wir niemanden ge... So, jetzt lass mal mal gucken. Das ist hydraulisch, Digga. Mann, hat keine Hydraulik. Was für ein Scheiß ist denn das? Ich gehe meistens aus... Das sieht geil aus. Hey Junge, ich parke hier gerade. Was für ein Krüppel, Alter. Den schlag ich jetzt erst mal zusammen, Alter. Alter, Junge. Hast du mir halt einfach meine Karre verboilt? Hey Junge, hast du mir halt einfach meine Karre verboilt hier? Deine Schuld. Letzt du mir nicht die Karre verboilt sollen, Junge. Ich habe mich blöd, muss an seiner Grove Street-Fakt zu kratzen, ey. Mein Savannah von der Grove Street, Junge. Toll, den muss ich jetzt neu stylen, Alter. In dem Drecksack, ey. Ich wollte noch zu Emmet fahren, mir neue Waffen holen, in der letzten Zeit. Oh, na, bitte. Was ist heuer? Das ist die Gucache. Digga, hier. Emmet? Emmet? Wo ist denn hier Emmet? Ich will eine Waffe kaufen. Ich will mich verdammt nochmal ausrüsten. Wo ist Emmet? Toll, gibt der mir nur eine schwule Pistole. Junge! Fahre ich einfach hier alle meine Grove Street Savannah an, Alter. Warte, mein geiles Grove Street Fahrzeug. Alle fahren das an, ey. Dem Schwulen sollte ich mal lieber eine Lektion erteilen, ey. Das ist aber schwer, ich nicht eigentum auf die Grove Street. Leute, das muss man ruhig merken. Und ich hab meinen Timer nicht gestellt. Das ist scheiße. Das heißt, ich muss die Folge jetzt Pi mal Daumen abschätzen. Ups. Ach, ich nicht. Ey, parke ich mal hier kurz. Jo, darf ich mal durch? Humo. Ah, Spray-Dos aus, partner. Oh, ich will die Zeit. Huidete, amorcita. Oh, ich will das. Der lässt sich so schlecht lenken. Das sieht schon aus, dass der aus ist. So, das ist ein Big Smoke heute. Okay. Okay. Mhm. Yeah. Look, my cousin is coming in town from Maine. I gots to go scooper up. Alright then, come on. Na, einfach nicht so. Klingt das nicht schon einfach ein bisschen nach Schießerei? I just wanted to get in the carpool lane. Oh, yeah. Yeah, man, just cool out, homie, chill. Yo cousin coming here. From Mexico. Yeah, me and her go way back. Way back. Ah, smoke you full of shit. Don't be president again in my presence, Carl. Everybody is my cousin. Mhm. Oh, jetzt sollte ich aufpassen. Okay. Wollen wir aufpassen? Ja. Hier ist es weg. Ja. Okay. Okay. My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, but fresh off the plantation. Hey, pull up here, let me do the talking. Man, I should have known. Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grando Smokey, yo. And I want that grass. Comprende? Hey, fuck you, cabron. What? Nah, that ain't nice. Coffee-o up El Weed-o before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Man, let me get to here. Man, fuck this, man. Fuck this. Get him a smokey. Yeah, yeah. Get that shit now. Get him. Just talk about. Yeah, fuck a big smokey. Remember that name. Uh-huh. We gotta stick with him. Wie soll ich den denn stellen? Alter, darf gut. Toi, jetzt muss ich den abstraben. Voll irgendwie, ey. Gott. Warum treffe ich denn nicht? Ficken. Der Fug. Oh shit. Der Fug. Gott, jetzt. Alter, ich will nicht in so'n Schießerei verfallen. Scheiße runter. Scheiße. Da, jetzt ist die Alte. Woah, das ist cool. Toll. Wie soll ich mich aus der Situation retten? Oh Gott. Bullen. Das ist egal. Was soll ich mal? Fertig. So, Junge. Jetzt mach ich dich kaputt, Junge. Ich hau dich kaputt. So, Leute. So, Leute. Wird's abhauen. Tschüss. Was? Runter. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Ich steige jetzt. Was? Was ist das Problem? Was ist das Problem? Was ist das Problem? Was ist das Problem? Ich bin sober für über ein Jahr. Ich bin sober für über ein Jahr. Was das ein echtes Vestibus, Mann? Ja. Shit. Ich geh mal auf. Ich bin super. Genau. Ich bin sober für heute. Nach ECB für heute. Die Eiwelle ist, Mann. Ich bin sober für heute. Was ist das? Aaaaaahhhhhh! Aaaaaahhhhhh! Grabbed him! I'll kill you! Stay back, asshole! Aaaaaahhh! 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 Gott, Leute, jetzt verstecken. Okay, jetzt versuche ich erstmal zu flüchten. Ich brauche ein Fahrzeug, ich brauche ein Fahrzeug. Scheiße, Leute! Nicht so gut, nicht so gut, nicht so gut. Nicht so gut, nicht so gut. Oh, nun guck ich jetzt schnell ein Fahrzeug. Ey, yo! Ey, yo! Bring it on, dickweed! Lass mich in Ruhe, yo! Scheiße, Jungs! Leute! Scheiße! Aaaaaahhh! Gott, Leute! Ich hasse es! So, kann ich noch Zeit für eine Mission? Moment! Auf die Uhr gucken. Ne, ja, für eine Mission habe ich noch Zeit. Hm, ich geh mal zu... Sweet! So ein Bro! Sweet! Yo! Yo! Oh! Where are all the homies at? Fuck they at? Damn! Hm, Gott. Gleich ruft er bestimmt an. Oh, Gott. Schießerei. Schießerei. Ich habe ja schon Waffen. Moment! Das sind doch unsere Jungs! Oh, yeah! Gott, ich hab kein Fahrzeug! Das ist doch passiert. Oh, Gott! Oh Gott. Oh Gott. Scheiße. Oh du scheiße, ist der Kerl raus. Oh nein! Nein! Ah, Fug. Toll. Toll. Die ganzen Waffen. Ja toll, wo bekomme ich jetzt meine Knarre wieder her? Toll. Ich bin toll, Leute. Ich... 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 Da ich jetzt keine Waffen mehr habe, muss ich erstmal jetzt hier... Hier mache ich jetzt erstmal einen Cut. Ich melde mich dann wieder, sobald ich wieder Waffen habe und Co. Für die nächste Mission. Peace. Hinterlasst's, wenn es euch gefallen hat, ein Abo und Ciao. Ja. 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 Ja.